Musik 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 Ja, Messer Noice Aber pass auf, pass auf, guck dir den Fade an, guck's dir an Ich krieg's nicht hin, pass auf Du bist scheiße Du bist scheiße Du bist scheiße Das ist super Boah das ist super Oh, oh, oh Wow Lachen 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 Schon leerbt sich die Lowie Ich hab keine Ahnung wie es sich anders ist Ich hab keine Ahnung wie es sich anders macht Nun, eh Oh, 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 oh Jungen, halt mal deine Fresse Junge, halt mal deine Fresse Du hast halt deine Fresse, hast du Probleme? Deine Mutter hat ein Problem Bob Toffee Was? Da ist einer Bob Toffee Bob Toffee Merk schon, es wird langsam spät Was ist jetzt so lustig? Ich weiß es noch nicht genau Hetzter Kill aber nicht früher Facket Löst Du Mockenhofer, Alter Ich habe gerade eine Auszeichnung für Teamwork bekommen Hahahaha Seems appropriate Ich? Das war ich? Ne, das ist Playstation Zone Nein, ich hatte keine Playstation Doch, du hast das schon mal gespielt Ich hatte keine Playstation Alter Mir ist scheißegal, du hast es schon mal gespielt Es ist doch scheißegal auf welchem System Es ist alles scheißegal Ich habe es noch nie gespielt Ich habe es erst neulich auf dem PC gekauft PC Mustard Race Und du hast es schon mal gespielt Nein Ich werde mit dir nicht überstreiten, du hast es gesagt Ich weiß doch, was ich gespielt habe und was nicht Ja, du bist vielleicht behindert Alter Mann, Janis Du gehst mir echt dreckig auf die Nerven Ey, ich sag's dir Wenn du mich nachher in einer Runde LOL abfuckst Spiele ich den Rest des Abends nicht mehr LOL Doch? Nein Was sollen wir sonst spielen? Was weiß ich? Fick Staffans Mutter GTA 5 zum Beispiel Ach ne, da gibt es ein Problem Jemand hier hat ein Kartoffelrecht Ja Wenn wir nächstes Mal kurz vor Schluss Karte wechseln Dann freuen sich alle auf die eine Karte Kurz bevor es wechseln alle vier die Karte Wow, du bist so ein böser Junge Wow, Alter Wow Wow Ganz stark Ganz stark Wow Heilige Scheiße Du bist der... Du bist der... Du bist der King of Throne Ich hab zu scheiße We got a Badass over here Von ganz bestimmten Im Bereich Ein Wirt gepflegt Von ganz bestimmten Im Bereich Ein Wirt gepflegt Von ganz bestimmten Im Bereich Oh, jetzt hat sich aufgehangen Ähm... Peter brauchen ne äh... Fress und Kackpause Das ist okay Ich mein, hört euch voll an, dass ihr steht der hinten seit einfach Wieso? Fress und Kackpause hier Fress doch Kack mal Fress doch Kack mal Fress doch Kack mal Und was bist du denn? Du redest dann auch HCM-Fänger Daunsinn drauf Ach so ein Schweizer Jetzt gehe ich erst mal richtig Ich kann schiessen da Du kannst so Sachen voll gut nachmachen Erstmal schön abdrucken den Bastater Komm raus jetzt Komm raus jetzt Komm raus Doris, hast du mir eine Zange Das Schiessding hängt fest da hinten Weisst Schatz Munizil Munizil Nein, geht schon Geht schon Was? Wie kannst du 4 zu 13 spielen? Weil das kann Wirds eher Resistance Was stellt ihr vor? Ich reg mich nicht auf Es ist Resistance, Richard Resistance Es spielt in Frankreich, du Arabischer voll Idiot Richard, Resistance Das heißt Heißt es Viva la resistance Oder Viva la resistance Das ist Englisch Resistance Stefan Es gibt im Französischen kein Wort Das Widerstand bedeuten kann Es kann es das nicht geben Das ist Frankreich, ja? Ach so, ich hab gar gedacht Du schlägst mir jetzt ein Messer im Griff Ach so, ja stimmt Frankreich und Resistance Das passt doch nicht zusammen, oder? Nee, die Leisten kann nicht widerstehen Die Besetzung passt eher dazu Freiwillige Aufgabe Richard, wir spielen jetzt auf Resistance Nein, auf Resistance Wir spielen auf Widerstand Auf welcher Map spielst du jetzt, Janis? Auf Resistance Auf Hitlers Spielplatz Sind wir nicht in derselben Lobby Ich spiel auf einer anderen Map Wie heißt Resistance Ich spiel auf Hitlers Spielplatz Auch bekannt als Paris Also ich spiel auf Resistance, Richard, und du? Soll ich dir nachjoin? Ich spiel auf euren Leichen Ich spiel auf euren Leichen Keine Fresse Ich spiel mit deiner Leiche Oh ja, geil Das ist gecampe Lauft doch mal Es gibt ne Wildhasse, ihr Hurensöhne Oh man, du homo, Italiener Es gibt's nicht